Als er noch ein schelmischer Dreikäsehoch war, wurde Macaulay Culkin in Hollywood gefeiert. Doch nach seinen Filmerfolgen in Kevin allein zu Haus und Kevin allein in New York ereilte ihn das typische Schicksal eines Kinderstars. Wie diese Bilder zeigen, legte er als Erwachsener eher eine Drogenkarriere als eine Schauspiellaufbahn hin. Im Alter von 32 Jahren wittert Culkin nun seine Chance im Musikgeschäft. Nach 2 Jahren Gesangsunterricht und als neuer Freund der Rockmusikerin Jordana Pinky Shapiro schielt er offenbar auf die große Bühnenkarriere. Immerhin machen seine Herzdame und ihr Ex Adam Green, der auch zu Culkins Freunden zählt, erfolgreich gemeinsam Musik. Doch aus dem erhofften Einstieg in die Band wurde nichts. Es gab Knatsch um Macaulay Culkins mangelhafte Gesangskünste, die den Schauspieler als Backgroundsänger disqualifizierten. Ihren Einzug in Max Loft in Soho könnte die junge Musikerin mittlerweile bereuen, denn die schrägen Töne lassen offenbar auch den Haussegen schiefhängen.